Wir sind nicht irgendein Bier. Wir sind Estrella Galicia. Wir sind nicht nur Spanier, wir sind Galizia. Wir sind unabhängig, unangepasst und gehen unseren eigenen Weg. Wir folgen keinen Regeln, nur unserem Geschmack. Und so brauen wir auch unser Bier. Seit 1906 und in fünfter Generation. Mit Tradition, bester Qualität und besten Zutaten. Wir brauchen es für alle, die nicht sein wollen wie alle anderen. Das schmeckt vielleicht nicht jedem, aber allen, die das Echte lieben. So sind wir. Und das macht uns stolz. Das macht uns besonders. Wir sind Estrella Galicia. Und wir sind nada normal. Und jetzt lasst uns gemeinsam nada sagen. Nada zu langweilig. Und nada zu wie immer. Estrella Galicia. Nada normal seit 1906.